Kannst du das nur mal erklären, was du gemacht hast? Ich habe da heute die Zündkerzen ausgebaut gesehen. Aber begrenzt 10 Sekunden. Nein, fang mit dem Vergaser noch mehr an. Der Gaser ist von Amazon 20 € Set mit einmal Filter, mit Luftfilter, mit Schleich, mit Benzinhahn, alles was man braucht. Alter, what the fuck ist Ja, das? für 20 € ist das schon geil. Das war die Zündkerzen. Da habe ich den Schraubenzieher reingejagt und rausgedreht. Ich hätte nicht gedacht, dass ich das schaffe, aber es gibt jetzt ein Problem aus drin. Du einmal schau, dass das einen Sprit kriegt und dann den Luftfilter aufschnitzt und dann starten wir mal an. Nein, das geht nicht. Es ist so geil.